Faust, der Tragödie zweiter Teil von Johann Wolfgang von Goethe Erster Akt, finstere Galerie Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. Faust, der Tragödie zweiter Teil von Johann Wolfgang von Goethe Erster Akt, finstere Galerie Faust, Mephistopheles Mephistopheles Was ziehst du mich in diese düstern Gänge? Ist nicht da drinnen Luft genug im dichten bunten Hof gedränge? Gelegenheit zu Spaß und Trug? Faust Sag mir das nicht, du hast's in alten Tagen längst an den Sohlen abgetragen Doch jetzt dein Hin- und Wiedergehn ist nur, um mir nicht Wort zu stehn Ich aber bin gequält zu tun Der Marschalk und der Kämmerer treibt mich nun Der Kaiser will, es muß sogleich geschehn Will Helena und Paris vor sich sehn Das Musterbild der Männer, so der Frauen In deutlichen Gestalten will er schauen Geschwind ans Werk, ich darf mein Wort nicht brechen Mephistopheles Unsinnig war's, leichtsinnig zu versprechen Faust Du hast, Geselle, nicht bedacht Wohin uns deine Künste führen Erst haben wir ihn reich gemacht Nun sollen wir ihn amüsieren Mephistopheles Du wähnst, es füge sich sogleich Hier stehen wir vor steilern Stufen Greifst in ein fremdestes Bereich Machst frevelhaft am Ende neue Schulden Denkst Helenen, so leicht hervorzurufen Wie das Papiergespenst der Gulden Mit Hexenfexen, mit Gespenstgespinsten Kielkröpfigen Zwergen steh ich gleich zu Diensten Doch Teufelsliebchen, wenn auch nicht zu Schelten Sie können nicht für Heroinen gelten Faust Da haben wir den alten Leierton Bei dir gerät man stets ins Ungewisse Der Vater bist du aller Hindernisse Für jedes Mittel willst du neuen Lohn Mit wenig Murmeln weiß ich, ist's getan Wie man sich umschaut Bringst du sie zur Stelle Mephistopheles Das Heidenvolk geht mich nichts an Es haust in seiner eignen Hölle Doch gibt's ein Mittel Faust Sprich und ohne Säumnis Mephistopheles Ungern entdeck ich höheres Geheimnis Göttinnen thronen her in Einsamkeit Um sie kein Ort, noch weniger eine Zeit Von ihnen sprechen ist Verlegenheit Die Mütter sind es Faust Aufgeschreckt Mütter Mephistopheles Schaudert's dich Faust Die Mütter Mütter S'klingt so wunderlich Mephistopheles Das ist es auch Göttinnen Ungekannt Euch Sterblichen Von uns nicht gern genannt Nach ihrer Wohnung Magst ins tiefste schürfen Du selbst bist schuld Das ihrer Wir bedürfen Faust Wohin der Weg Mephistopheles Kein Weg Ins Unbetretene Nicht Zubetretende Ein Weg ans Unerbetene Nicht Zuerbittende Bist du bereit Nicht Schlösser sind Nicht Riegel wegzuschieben Von Einsamkeiten Wirst umhergetrieben Hast du Begriff Von Öd und Einsamkeit Faust Du spartest Dächt ich Solche Sprüche Hier wittert's Nach der Hexenküche Nach einer längst Vergangenen Zeit Mußt ich nicht Mit der Welt Verkehren Das leere Lernen Leeres lehren Sprach ich Vernünftig Wie ich's Angeschaut Erklang Der Widerspruch Gedoppelt laut Mußt ich sogar Von widerwärtigen Streichen Zur Einsamkeit Zur Wildernis Entweichen Und Um nicht Ganz versäumt Allein zu leben Mich doch zuletzt Dem Teufel Übergeben Mephistopheles Und hättest du Den Ozean Durchschwommen Das grenzenlose Dort geschaut So säest du dort Doch well auf welle Kommen Selbst wenn es dir Vorm Untergange Graut Du säest doch etwas Säest wohl in der grüne Gestillter Meere Streichende Delfine Säest Wolken ziehen Sonne Mond Und Sterne Nichts Wirst du sehn In ewig Leerer Ferne Den Schritt Nicht hören Den du Tust Nichts Festes Finden Wo du Ruhst Faust Du sprichst Als erster Aller Mystagogen Wie treue Neophyten Je betrogen Nur umgekehrt Du sendest mich Ins leere Damit ich dort So kunst Als kraft Vermehre Behandelst mich Daß ich Wie jene Katze Dir Die Kastanien Aus den Gluten Kratze Nur immerzu Wir wollen Es ergründen In deinem Nichts Hoff ich Das All zu Finden Mephistopheles Ich rühme dich Ehe du dich Von mir Trennst Und sehe Wohl Dass du Den Teufel Kennst Hier Diesen Schlüssel Nimm Faust Das Kleine Ding Mephistopheles Erst Fass ihn An Und Schätz ihn Nicht Gering Faust Er Wächst In meiner Hand Es leuchtet Blitzt Mephistopheles Merkst Du nun Bald Was man An ihm Besitzt Der Schlüssel Wird Die Rechte Stelle Wittern Folg Ihm Hinab Er Führt Dich Zu Den Müttern Faust Schaudernd Den Müttern Trifft's Mich Immer Wie Ein Schlag Was Ist Das Wort Das Ich Nicht Hören Mag Mephistopheles Bist Du Beschränkt Das Neue Wort Dich Stört Willst Du Nur Hören Was Du Schon Gehört Dich Störe Nichts Wie Es Auch Weiter Klinge Schon Längst Gewohnt Der Wunderbarsten Dinge Faust Doch Im Erstarren Such Ich Nicht Mein Heil Das Schaudern Ist Der Menschheit Bestes Teil Wie Auch Die Welt Ihm Das Gefühl Verteure Ergriffen Fühlt Er Tief Das Ungeheure Mephistopheles Versinke Denn Ich Könnt Auch Sagen Steige Es Ist Einer Leih Entflieh Dem Entstandnen In Der Gebilde Losgebundene Reiche Ergötze Dich Am Längst Nicht Mehr Vorhandnen Wie Wolkenzüge Schlingt Sich Das Getreibe Den Schlüssel Schwinge Halte Sie Vom Leibe Faust Begeistert Wohl Fest ihn Fassend Fühlig Neue Stärke Die Brust Erweitert Hin Zum Großen Werke Mephistopheles Ein Glünder Dreifuß Tut Dir Endlich Kund Du Seist Im Tiefsten Allertiefsten Grund Bei Seinem Schein Wirst Du Die Mütter Sehn Die Einen Sitzen Andere Stehn Und Gehn Wie's Eben Kommt Gestaltung Umgestaltung Des Ewigen Sinnes Ewige Unterhaltung Umschwebt Von Bildern Aller Kreatur Sie Sehn Dich Nicht Den Schemen Sehn Sie Nur Da Faß Ein Herz Denn Die Gefahr Ist Groß Und Gehe Grat Auf Jenen Dreifuß Los Berühr Ihn Mit Dem Schlüssel Faust Macht Eine Entschiedengebietende Attitude Mit Dem Schlüssel Mephistopheles Mephistopheles Ihn Betrachtend So Ist's Recht Er Schließt Sich An Er Folgt Als Treuer Knecht Gelassen Steigst Du Dich Erhebt Das Glück Und Esis Merken Bist Mit Ihm Zurück Und Hast Du Ihn Einmal Hierher Gebracht So Rufst Du Held Und Heldin Aus Der Nacht Der Erste Der Sich Jener Tat Erdreistet Sie Ist Gethan Und Du Hast Es Geleistet Dann Muss Fortan Nach Magischem Behandeln Der Weihrauchs Nebel Sich In Götter Wandeln Faust Und Nun Was Jetzt Mephistopheles Dein Wesen Strebe Nieder Versinke Stampfend Stampfend Steigst Du Wieder Faust Stampft Und Versinkt Wenn Ihm Der Schlüssel Nur Zum Besten Frommt Neugierig Bin Ich Ob Er Wieder Kommt Ende Von Erster Akt Finstere Galerie Faust Der Tragödie Zweiter Teil Von Johann Wolfgang Von Goethe Erster Akt Hellerleuchtete Säle Diese LibriVox Aufnahme Ist in Öffentlichem Besitz Faust Der Tragödie Zweiter Teil Von Johann Wolfgang Goethe Erster Akt Hellerleuchtete Säle Kaiser und Fürsten Hof in Bewegung Kämmerer Zu Mephistopheles Ihr Seid Uns Noch Die Geister Szene Schuldig Macht Euch Daran Der Herr Ist Ungeduldig Marschalk Soeben Fragt Der Gnädigste Danach Ihr Zaudert Nicht Der Majestät Zur Schmach Mephistopheles Ist mein Kumpan Doch deshalb Weggezogen Er weiß Schon Wie es Anzufangen Und Laboriert Verschlossen Still Muss Ganz Besonders Sich Befleißen Denn Wer Den Schatz Das Schöne Heben Will Bedarf Der Höchsten Kunst Magie Der Weisen Marschalk Was Ihr Für Künste Braucht Ist Einerlei Der Kaiser Will Dass Alles Fertig Sei Blondine Zu Mephistopheles Ein Wort Mein Herr Ihr seht Ein Klar Gesicht Jedoch So Ist's Im Leidigen Sommer Nicht Da Sprossen Hundert Bräunlich Rote Flecken Die Zum Verdruß Die Weiße Haut Bedecken Ein Mittel Mephistopheles Schade So Ein Leuchtend Schätzchen Im Mai Getupft Wie Eure Panther Kätzchen Nehmt Froschleich Krötenzungen Kohobiert Im Vollsten Mondlicht Sorglich Destilliert Und Wenn Er Abnimmt Reinlich Aufgestrichen Der Frühling Kommt Die Tupfen Sind Entwischen Braune Die Menge Drängt Heran Euch Zu Umschranzen Ich Bitt Um Mittel Ein Erfrorener Fuß Verhindert Mich Am Wandeln Wie Am Tanzen Selbst Ungeschickt Beweg Ich Mich Zum Gruß Mephistopheles Erlaubet Einen Tritt Von Meinem Fuß Braune Nun Das Geschieht Wohl Unter Liebesleuten Mephistopheles Mein Fußtritt Kind Hat Größres Zu Bedeuten Zu Gleichem Gleiches Was Auch Einer Litt Fuß Heilet Fuß So Ist's Mit Allen Gliedern Heran Gebt Acht Ihr Sollt Es Nicht Erwidern Braune Schreiend Weh Weh Das Brennt Das War Ein Harter Tritt Wie Pferdehuf Mephistopheles Die Heilung Nimmt Ihr Mit Du Kannst Nunmehr Den Tanz Nach Lust Verüben Bei Tafel Schwelgend Füßle Mit Dem Lieben Dame Herandringend Lasst Mich Hindurch Zu Groß Sind Meine Schmerzen Sie Wühlen Siedend Mir Im Tiefsten Herzen Bis Gestern Sucht Er Heil In Meinen Blicken Er Schwatzt Mit Ihr Und Wendet Mir Den Rücken Mephistopheles Mephistopheles Euch zu schätzen Andre drängen sich herzu Schon wieder neue Welch ein harter Strauß Ich helfe mir zuletzt Mit Wahrheit aus Der schlechteste Behelf Die Not ist groß O Mütter, Mütter Lasst nur Fausten los Umherschauend Die Lichter brennen Trübe schon im Saal Der ganze Hof Bewegt sich auf einmal Anständig Seh ich sie In Folge ziehen Durch lange Gänge Ferne Galerien Nun sie versammeln sich Im weiten Raum Des alten Rittersaals Er fasst sie kaum Auf breite Wände Teppiche spendiert Mit Rüstung Eck und Nischen Ausgeziert Hier braucht es Dächt ich Keine Zauberworte Die Geister finden sich Von selbst Zum Orte Ende von Erster Akt Hell erleuchtete Säle Faust Faust Der Tragödie Zweiter Teil Von Johann Wolfgang von Goethe Erster Akt Rittersaal Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz Faust Der Tragödie Zweiter Theil Von Johann Wolfgang Von Goethe Erster Akt Rittersaal Dämmernde Beleuchtung Kaiser und Hof sind Eingezogen Herold Mein Altgeschäft Das Schauspiel Anzukünden Verkümmert Mir Der Geister Heimlich Walten Vergebens Wagt man Aus Verständigen Gründen Sich zu erklären Das Verwörne Schalten Die Sessel Sind Die Stühle Schon Zur Hand Den Kaiser Setzt Man Grade Vor Die Wand Auf Den Tapeten Mag Er Da Die Schlachten Der Großen Zeit Bequemlich Sich Betrachten Hier Sitz Nun Alles Herr Und Hof Im Runde Die Bänke Drängen Sich Im Hintergrunde Auch Liebchen Hat In Düstern Geisterstunden Zur Seite Liebchens Lieblich Raum Gefunden Und So Da Alle Schicklich Platz Genommen Sind Wir Bereit Die Geister Mögen Kommen Posaunen Astrolog Beginne Gleich Das Drama Seinen Lauf Der Herr Befiehl's Ihr Wende Thut Euch Auf Nichts Hindert Mehr Hier Ist Magie Zur Hand Die Teppiche Schwinden Wie Gerollt Vom Brand Die Mauer Spaltet Sich Sie Kehrt Sich Um Ein Tieftheater Scheint Sich Aufzustellen Geheimnisvoll Ein Schein Uns Zu Erhellen Und Ich Besteige Das Prozenium Mephistopheles Aus dem Soufflörloche Auftauchend Von hier aus hoff ich allgemeine Gunst Einbläsereien sind des Teufels Redekunst Zum astrologen Du kennst den Takt in dem die Sterne gehn Du wirst mein Flüstern meisterlich verstehn Astrolog Durch Wunderkraft erscheint all hier zur Schau massiv genug ein alter Tempelbau Dem atlas gleich der einst den himmel trug stehn reihen weiß der säulen hier genug sie mögen wohl der felsenlast genügen da zweie schon ein groß gebäude trügen Architekt Das wär antik Ich wüsst es nicht zu preisen Es sollte plump und überlästig heißen Doch nennt man edel unbehülflich groß Schmalfeiler lieb ich Strebend grenzenlos Spitzbögiger Zenith erhebt den Geist Solch ein Gebäu erbaut uns allermeist Astrolog Empfangt mit Ehrfurcht Stern gegönnte Stunden Durch magisch Wort sei die Vernunft gebunden Dagegen weit heran bewege frei sich herrliche verwegne Fantasei Mit Augen schaut nun was ihr kühn begehrt Unmöglich ist's drum eben glaubenswert Faust steigt auf der andern Seite des Prozeniums herauf Im Priesterkleid bekränzt ein Wundermann Der nun vollbringt was er getrost begann Ein Dreifuß steigt mit ihm aus hohler Gruft Schon ahn ich aus der Schale Weihrauchduft Es rüstet sich das hohe Werk zu segnen Es kann fortan nur Glückliches begegnen Faust großartig In eurem Namen Mütter Die ihr thront Im Grenzenlosen Ewig einsam wohnt Und doch gesellig Euer Hauptumschweben Des Lebensbilder Regsam Ohne Leben Was einmal war In allem Glanz und Schein Es regt sich dort Denn es will ewig sein Und ihr verteilt es Allgewaltige Mächte Zum Zelt des Tages Zum Gewölb der Nächte Die einen Fast des Lebens Holder lauf Die andern sucht Der kühne Magier auf In reicher Spende Läßt er Voll vertrauen Was jeder wünscht Das wunderwürdige Schauen Astrolog Der glühnde Schlüssel Rührt die Schale kaum Ein dunstiger Nebel Deckt sogleich den Raum Er schleicht sich ein Er wogt nach Wolkenart Gedehnt geballt Verschränkt Geheilt Gepaart Und nun Erkennt ein Geister Meisterstück So wie sie wandeln Machen sie Musik Aus lustigen Tönen Quillt ein Weiß nicht wie Indem sie ziehen Wird alles Melodie Der Säulenschaft Auch die Triglyphe Klingt Ich glaube gar Der ganze Tempel Singt Das Dunstige Senkt sich Aus dem leichten Flor Ein schöner Jüngling Tritt im Takt hervor Hier schweigt mein Amt Ich brauch ihn nicht zu nennen Wer sollte nicht Den holden Paris kennen Dame Oh Welch ein Glanz Aufblühender Jugendkraft Zweite Wie eine Firsche Frisch und voller Saft Dritte Die fein gezogenen Süß geschwollenen Lippen Vierte Du möchtest wohl An solchem Becher nippen Fünfte Es ist gar hübsch Wenn auch nicht eben fein Sechste Ein bisschen Könnt er doch Gewandter sein Ritter Den Schäferknecht Den Schäferknecht Glaub ich allhier zu spüren Vom Prinzen nichts Und nichts Von Hofmanieren Andrer Eh nun Halb nackt Halb nackt ist wohl Der junge schön Doch müßten wir ihn erst Im Harnisch sehn Dame Er setzt sich nieder Weichlich Angenehm Ritter Auf seinem Schoße Wär euch wohl bequem Andre Er lehnt den Arm So zierlich übers Haupt Kämmerer Die Pflegelei Das find ich unerlaubt Dame Ihr Herren Wißt an allem Was zu mäkeln Derselbe In Kaisers Gegenwart Sich hinzuräkeln Dame Er stellts nur vor Er glaubt sich ganz allein Derselbe Das Schauspiel selbst Hier sollt es höflich sein Dame Sanft hat der Schlaf Den Holden übernommen Derselbe Er schnarcht nun gleich Natürlich ist's Vollkommen Junge Dame Entzückt Zum Weihrauchsdampf Was duftet so gemischt Das mir das Herz Zum innigsten erfrischt Ältere Fürwahr Es dringt ein Hauch Tief ins Gemüte Er kommt von ihm Älteste Es ist Des Wachstums Blüte Im Jüngling Als Ambrosia Bereitet Und Atmosphärisch Ringsumher Verbreitet Helina Tritt hervor Mephistopheles Mephistopheles Das wär sie denn Vor dieser hätt ich ruh Hübsch ist sie wohl Doch sagt sie mir nicht zu Astrolog Für mich ist diesmal Weiter nichts zu tun Als Ehrenmann Gesteh Bekenn ich's nun Die schöne kommt Und hätt ich Feuerzungen Von Schönheit Wart von jeher Viel gesungen Wem sie erscheint Wird aus sich selbst Entzückt Wem sie gehörte Wart zu hoch Beglückt Faust Hab ich noch Augen Zeigt sich tief im Sinn Der Schönheitquelle Vollen Stroms ergossen Mein Schreckensgang Bringt seligsten Gewinn Wie war die Welt Mir nichtig Unerschlossen Was ist sie nun Seit meiner Priesterschaft Erst wünschenswert Gegründet Dauerhaft Verschwinde mir Des Lebens Atemkraft Wenn ich mich je Von dir Zurückgewöhne Die Wohlgestalt Die mich Voreinst Entzückte In Zauberspiegelung Beglückte War nur ein Schaumbild Solcher Schöne Du bist's Du bist's Der ich Die Regung Aller Kraft Den Inbegriff Der Leidenschaft Dir Neigung Könnt er Plumper Sein Diplomat Fürstinnen Hab ich Dieser Art Gesehn Mich Deucht Sie ist Vom Kopf Zum Fuße Schön Hofmann Sie nähert Sie nähert sich Dem Schläfer Listig Mild Dame Wie häßlich Neben Jugend Reinem Bild Poet Von ihrer Schönheit Ist er Angestrahlt Dame Endymion Und Luna Wie Gemalt Poet Ganz recht Die Göttin Scheint Herabzusinken Sie neigt Sich über Seinen Hauch Zu trinken Beneidenswert Ein Kuss Das Maß Ist voll Duenna Vor allen Leuten Das ist Doch Zu toll Faust Furchtbare Gunst Dem Mephistopheles Ruhig Still Laß Das Gespenst Doch Machen Was Es Will Hofmann Sie Schleicht Sich Weg Leichtfüßig Er Erwacht Dame Sie Sieht Sich Um Das Hab Ich Wohl Gedacht Hofmann Er Staunt Ein Wunder Ist's Was Ihm Geschieht Dame Ihr Ist Kein Wunder Was Sie Vor Sich Sieht Hofmann Mit Anstand Kehrt Sie Zu Zu Ihm Herum Dame Ich Merke Schon Sie Nimmt Ihn In Die Leere In Solchem Fall Sind Alle Männer Dumm Er Glaubt Wohl Auch Dass Er Der Erste Wäre Ritter Laßt Mir Sie Gelten Majestätisch Fein Dame Die Buhlerin Das Nenn' Ich Doch Gemein Page Ich Möchte Wohl An Seiner Stelle Sein Hofmann Wer Würde Nicht In Solchem Netz Gefangen Dame Das Kleinod Ist Durch Manche Hand Gegangen Auch Die Verguldung Ziemlich Abgebraucht Andre Vom Zehnten Jahr An Hat Sie Nichts Getaugt Ritter Gelegentlich Nimmt Jeder Sich Das Beste Ich Hielte Mich An Diese Schönen Reste Gelater Ich Seh Sie Deutlich Doch Gesteh Ich Frei Zu Zweifeln Ist Ob Sie Die Rechte Sei Die Gegenwart Verführt Ins Übertriebne Ich Halte Mich Vor Allem Ans Geschriebne Da Les Ich Denn Sie Habe Wirklich Allen Graubärten Trojas Sonderlich Gefallen Und Wie Mich Dünkt Vollkommen Passt Das Hier Ich Bin Nicht Jung Und Doch Gefällt Sie mir Astrolog Nicht Knabe Mehr Ein Kühner Heldenmann Umfaßt Er Sie Die Kaum Sich Wehren Kann Gestärkten Arms Hebt Er Sie Hoch Empor Entführt Er Sie Wohl Gar Faust Verwegner Thor Du Wagst Du Hörst Nicht Halt Das Ist Zu Viel Mephistopheles Machst Dus Doch Selbst Das Fratzen Geister Spiel Astrolog Nur Noch Ein Wort Nach Allem Was Geschah Nenn Ich Das Stück Den Raub Der Helena Faust Was Raub Bin Ich Für Nichts An Dieser Stelle Ist Dieser Schlüssel Nicht In Meiner Hand Er Führte Mich Durch Graus Und Wog Und Welle Der Einsamkeiten Heer Zum Festen Stand Hier Faß Ich Fuß Hier Sind Es Wirklichkeiten Von Hier Aus Darf Der Geist Mit Geistern Streiten Das Doppelreich Das Große Sich Bereiten Sofern Sie War Wie Kann Sie Näher Sein Ich Rette Sie Und Sie Ist Doppelt Mein Gewagt Ihr Mütter Mütter Müsst's Gewähren Wer Sie Erkennt Der Darf Sie Nicht Entbehren Astrolog Was Tust du Fauste Fauste Mit Gewalt Faßt er Sie An Schon Trübt Sich Die Gestalt Den Schlüssel Kehrt Er Nach Dem Jüngling Zu Berührt Ihn Weh Uns Wehe Nu Im Nu Explosion Faust Liegt Am Boden Die Geister Gehen In Dunst Auf Mephistopheles Der Fausten Auf Die Schulter Nimmt Da Habt Ihrs Nun Mit Narren Sich Beladen Das Kommt Zuletzt Dem Teufel Selbst Zu Schaden Finsternis Tumult Ende von Erster Akt Faust Der Tragödie Zweiter Theil Von Johann Wolfgang Von Goethe Zweiter Akt Hochgewölbtes Enges Gotisches Zimmer Diese LibriVox Aufnahme Ist In Öffentlichem Besitz Faust Der Tragödie Zweiter Theil Von Johann Wolfgang Von Goethe Zweiter Akt Hochgewölbtes Enges Gotisches Zimmer Ehemals Faustens Unverändert Mephistopheles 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 hinter einem Vorhang Hervortretend Indem er ihn Aufhebt Und Zurücksieht Erblickt man Fausten Hingestreckt Auf einem Altväterischen Bette Hier Hier Lieg Unseliger Verführt Zu Schwer Gelöstem Liebesbande Wen Helena Paralyseert Der Kommt So Leicht Nicht Zu Verstande Sich Umschauend Blick ich Hinauf Hierher Hinüber Allunverändert Ist es Unversehrt Die bunten Scheiben Sind So Dünkt Mich Trüber Die Spinne Weben Haben Sich Vermehrt Die Dinte Stacht Vergilbt Ist Das Papier Doch Alles Ist Am Platz Geblieben Sogar Die Feder Liegt Noch Hier Mit Welcher Faust Dem Teufel Sich Verschrieben Ja Tiefer In Dem Rohre Stockt Ein Tröpflein Blut Wie Ich's Ihm Abgelockt Zu Einem Solchen Einzigen Stück Wünscht Ich Dem Größten Sammler Glück Auch Hängt Der Alte Pelz Am Alten Haken Erinnert Mich An Jene Schnaken Wie Ich Den Knaben Einst Belehrt Woran Er Noch Vielleicht Als Jüngling Zehrt Es Kommt Mir Wahrlich Das Gelüsten Rauhwarme Hülle Dir Vereint Mich Als Dozent Noch Einmal Zu Erbrüsten Wie Man So Völlig Recht Zu Haben Meint Gelehrte Wissens Zu Erlangen Dem Teufel Ist Es Längst Vergangen Er Schüttelt Den Herabgenommenen Pelz Zikaden Käfer Und Farfalletten Fahren Heraus Chor Der Insekten Willkommen Willkommen Du Alter Patron Wir Schweben Und Summen Und Kennen Dich Schon Nur Einzeln Im Stillen Du Hast Uns Gepflanzt Zu Tausenden Kommen Wir Vater Getanzt Der Schalk In Dem Busen Verbirgt Sich So Sehr Vom Pelze Die Läuschen Enthüllen Sich Er Mephistopheles Wie Überraschend Mich Die Junge Schöpfung Freut Man Sähe Nur Man Erntet Mit Der Zeit Ich Schüttle Noch Einmal Den Alten Flauss Noch Eines Flattert Hier Und Dort Hinaus Hinauf Umher In Hunderttausend Ecken Eilt Euch Ihr Liebchen Zu Verstecken Dort Wo Die Alten Schachteln Stehn Hier Im Bebräunten Pergamen In Staubigen Scherben Alter Töpfe Dem Hohlaug Jener Totenköpfe In Solchem Wust Und Moder Leben Muss Es Für Ewig Grillen Geben Schlüpft In Den Pelz Komm Decke Mir Die Schultern Noch Einmal Heut Bin Ich Wieder Prinzipal Doch Hilft Es Nichts Mich So Zu Nennen Wo Sind Die Leute Die Mich Anerkennen Er Zieht Die Glocke Die Einen Gellenden Durchdringenden Ton Erschallen Läßt Wovon Die Hallen Erbeben Und Die Türen Aufspringen Famulus Den Langen Finstern Gang Herwankend Welch Ein Tönen Welch Ein Schauer Treppe Schwankt Es Bebt Die Mauer Durch Der Fenster Buntes Zittern Seh Ich Wetter Leuchtend Wittern Springt Das Estrich Und Von Oben Rieselt Kalk Und Schutt Verschoben Und Die Türe Fest Verriegelt Ist Durch Wunderkraft Entsiegelt Dort Wie Fürchterlich Ein Riese Steht In Faustens Altem Fließe Seinen Blicken Seinem Winken Möcht' Ich In Die Kniee Sinken Soll Ich Fliehen Soll Ich Stehn Ach Wie Wird Es Mir Ergehn Mephistopheles Winkend Heran Mein Freund Ihr Heißet Nicodemus Farmulus Hochwürdiger Herr So Ist Mein Name Oremus Mephistopheles Das Lassen Wir Farmulus Wie Froh Dass Ihr Mich Kennt Mephistopheles Ich Weiß Es Wohl Bejahrt Und Noch Student Bemoster Herr Auch Ein Gelehrter Mann Studiert Sofort Weil Er Nicht Anders Kann So Baut Man Sich Ein Mäßig Kartenhaus Der Größte Geist Bauts Doch Nicht Völlig Aus Doch Euer Meister Das Ist Ein Beschlagner Wer Kennt Ihn Nicht Den Edlen Doktor Wagner Den Ersten Jetzt In Der Gelehrten Welt Er Ist Allein Der Sie Zusammen Held Der Weisheit Täglicher Vermehrer Allwisbegierige Hörscher Hörer Versammeln Sich Um Ihn Zuhauf Er Leuchtet Einzig Vom Katheder Die Schlüssel Übt Der Wie Sankt Peter Das Untre So Das Obre Schließt Er Auf Wie Er Vor Allen Glüht Und Funkelt Kein Ruf Kein Ruhm Hält Weiter Stand Selbst Faustus Name Wird Verdunkelt Er Ist Es Der Allein Erfand Famulus Verzeiht Hochwürdiger Herr Wenn ich Euch Sage Wenn Ich Zu Widersprechen Wage Von Allem Dem Ist Nicht Die Frage Bescheidenheit Ist Sein Beschieden Teil Ins Unbegreifliche Verschwinden Des Hohen Manns Weiß Er Sich Nicht Zu Finden Von Dessen Wieder Überkunft Erfleht Er Trost Und Heil Das Zimmer Wie Zu Doktor Faustus Tagen Noch Unberührt Seitdem Er Fern Erwartet Seinen Alten Herrn Kaum Wag Ich's Mich Herein Zu Wagen Was Muß Die Sternenstunde Sein Gemäuer Scheint Mir Zu Erbangen Tür Pfosten Bebten Riegel Sprangen Sonst Kamt Ihr Selber Nicht Herein Mephistopheles Wo hat Der Mann Sich Hingetan Führt Mich Zu Ihm Bringt Ihn Heran Famulus Ach Sein Verbot Ist Gar Zu Scharf Ich Weiß Nicht Ob Ich's Wagen Darf Monatelang Des Großen Werkes Willen Lebt Er Im Allerstillsten Stillen Der Zarteste Gelehrter Männer Er Sieht Aus Wie Ein Kohlenbrenner Geschwärzt Vom Ohre Bis Zur Nasen Die Augen Rot Vom Feuer Blasen So Lechzt Er Jedem Augenblick Geklirr Der Zange Giebt Musik Mephistopheles Sollt Er Den Zutritt Mir Verneinen Ich Bin Der Mann Das Glück Ihm Zu Beschleunen Der Famulus Geht Ab Mephistopheles Setzt Sich Gravitätisch Nieder Kaum Hab Ich Posto Hier Gefaßt Regt Sich Dort Hinten Mir Bekannt Ein Gast Doch Diesmal Ist Er Von Den Neusten Er Wird Sich Grenzenlos Erdreusten Bacalaureus Den Gang Herstürmend Tor Und Türe Find Ich Offen Nun Da Läßt Sich Endlich Hoffen Daß Nicht Wie Bisher Im Moder Der Lebendige Wie Ein Toter Sich Verkümmre Sich Verderbe Und Am Leben Raubten Nicht Verstand Heute Hüte Wird es Nichts Verfangen Frisch An Ihn Herangegangen Wenn Alter Herr Nicht Lethes Trübe Fluten Das Schiefgesenkte Kahle Kahle Durchschwommen Seht Anerkennend Hier Den Schüler Kommen Entwachsen Akademischen Ruten Ich Find Euch Noch Wie Ich Euch Sah Ein Andrer Bin Ich Wieder Da Mephistopheles Mich Freut Daß Ich Euch Her Geläutet Ich Schätzt Euch Damals Nicht Gering Die Raupe Schon Die Chrysalide Deutet Den Künftigen Bunten Schmetterling Am Lockenkopf Und Spitzenkragen Empfandet Ihr Ein Kindliches Behagen Ihr Trugt Wohl Niemals Einen Zopf Heut Schau Ich Euch Im Schwedenkopf Ganz Resolut Und Wacker Seht Ihr Aus Kommt Nur Nicht Absolut Nach Haus Bacalaureus Mein Alter Herr Wir Sind Am Alten Orte Bedenkt Jedoch Erneuter Zeiten Lauf Und Sparet Doppelsinnige Worte Wir Passen Nun Ganz Anders Auf Ihr Hänseltet Den Guten Treuen Jungen Das Ist Euch Ohne Kunst Gelungen Was Heutzutage Niemand Wagt Mephistopheles Wenn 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 man Der Jugend Reine Wahrheit Sagt Die Gelben Schnäbeln Keines Weges Behagt Sie Aber Hinter Drein Nach Jahren Das Alles Derb An Eigner Haut Erfahren Dann Dünkeln Sie Es Käm Aus Eignem Schopf Da Heißt Es Denn Der Meister War Ein Tropf Bacalaureus Ein Schelm Vielleicht Denn Welcher Lehrer Spricht Die Wahrheit Uns Direkt Ins Angesicht Ein Jeder Weiß Zu Mehren Wie Zu Mindern Bald Ernst Bald Heiter Klug Zu Frommen Kindern Mephistopheles Zum Lernen Gibt Es Freilich Eine Zeit Zum Lehren Seid Ihr Merk Ich Selbst Bereit Seit Manchen Monden Einigen Sonnen Erfahrungsfülle Habt Ihr Wohl Gewonnen Bacalaureus Erfahrungswesen Schaum Und Dunst Und Mit Dem Geist Nicht Ebenbürtig Gesteht Was Man Von Je Gewußt Es Ist Durch Aus Nicht Wissenswürdig Mephistopheles Nach Einer Pause Mich Deucht Es Längst Ich War Ein Tor Nun Komm Mit Mit Seinem Rollstuhle Immer Näher Ins Prozenium Rückt Zum Parterre Hier Oben Wird Mehr Licht Und Luft Benommen Ich Finde Wohl Bei Euch Ein Unterkommen Bacalaureus Anmaßlich Find Ich Daß Zur Schlechtsten Frist Man Etwas Sein Will Wo man Nichts Mehr Ist Des Männchen Leben Lebt Im Blut Und wo Bewegt Das Blut sich Wie Im Jüngling So Das Ist Lebendig Blut In Frischer Kraft Das Neues Leben Sich Aus Leben Schafft Da Regt Sich Alles Da Wird Was Getan Das Schwache Feld Das Tüchtige Tritt Heran Indessen Wir Die Halbe Welt Gewonnen Was Habt Ihr Denn Getan Genickt Gesonnen Geträumt Erwogen Plan Und Immer Plan Gewiß Das Alter Ist Ein Kaltes Fieber Im Frost Von Grillenhafter Not Hat Einer Dreißig Jahr Vorüber So Ist Er Schon So Gut Wie Tod Am Besten Wärs Euch Zeitig Tod zu Schlagen Mephistopheles Der Teufel Hat Hier Weiter Nichts Zu Sagen Bacalaureus Wenn Ich Nicht Will So Darf Kein Teufel Sein Mephistopheles Abseits Der Teufel Stellt Dir Nächstens Doch Ein Bein Bacalaureus Dies Ist Der Jugend Edelster Beruf Die Welt Sie War Nicht Ehe Ich Sie Erschuf Die Sonne Führt Ich Aus Dem Meer Herauf Mit Mir Begann Der Mond Des Wechsels Lauf Da Schmückte Sich Der Tag Auf Meinen Wagen Die Erde Grünte Blüte Mir Entgegen Auf Meinen Wink In Jener Ersten Nacht Entfaltete Sich Aller Sterne Pracht Wer Außer Mir Entband Euch Aller Schranken Philisterhaft Einklemmender Gedanken Ich Ich Aber Frei Wie Mirs Im Geiste Spricht Verfolge Froh Mein Innerliches Licht Und Wandle Rasch Im Eigensten Entzücken Das Helle Vor Mir Finsternis Im Rücken Ab Mephistopheles Original Fahr hin In deiner Pracht Wie würde dich Die Einsicht Kränken Wer Kann Was Dummes Wer Was Kluges Denken Das Nicht Die Vorwelt Schon Gedacht Doch Sind Wir Auch Mit Diesem Nicht Gefährdet In Wenig Jahren Wird Es Anders Sein Wenn Sich Der Most Auch Ganz Absurd Gebärdet Es Gibt Zuletzt Doch Noch Nen Wein Zu Dem Jüngern Parterre Das Nicht Applaudiert Ihr Bleibt Bei Meinem Worte Kalt Euch Guten Kindern Laß Ichs Gehen Bedenkt Der Teufel Der Ist Alt So Werdet Alt Ihn Zu Verstehen Ende Von Zweiter Akt Hochgewölbtes Enges Gotisches Zimmer Faust Faust Tragödie Zweiter Teil Von Johann Wolfgang Von Goethe Zweiter Akt Laboratorium Diese LibriVox Aufnahme Ist In Öffentlichem Besitz Faust Der Tragödie Zweiter Teil Von Johann Wolfgang Goethe Zweiter Akt Laboratorium Im Sinne des Mittelalters Weitläufige Unbehülfliche Apparate Zu Phantastischen Zwecken Wagner Am Herde Die Glocke Tönt Die Fürchterliche Durchschauert Die Berusten Mauern Nicht Länger Kann Das Ungewisse Der Ernstesten Erwartung Dauern Schon Hellen Sich Die Finsternisse Schon In Der Innersten Fiole Erglüht Es Wie Lebendige Kohle Ja Wie Der Herrlichste Karfunkel Verstrahlend Blitze Durch das Dunkel Ein Helles Weißes Licht Erscheint O Daß Ich's Diesmal Nicht Verliere Ach Gott Was Rasselt An Der Türe Mephistopheles Eintretend Willkommen Es Ist Gut Gemeint Wagner Ängstelich Willkommen Zu Dem Stern Der Stunde Leise Doch Haltet Wort Und Atem Fest Im Munde Ein Herrlich Werk Ist Gleich Zustand Gebracht Mephistopheles Leiser Was Gibt Es Denn Wagner Leiser Es Wird Ein Mensch Gemacht Mephistopheles Ein Mensch Und Welch Verliebtes Paar Habt Ihr Ins Rauchloch Eingeschlossen Wagner Behüte Gott Wie Sonst Das Zeugen Mode War Erklären Wir Für Eitel Possen Der Zarte Punkt Aus Dem Das Leben Sprang Die Holde Kraft Die Aus Dem Innern Drang Und Nahm Und Gab Bestimmt Sich Selbst Zu Zeichnen Erst Nächstes Dann Sich Fremdes Anzueignen Die Die Von Ihrer Würde Nun Entsetzt Wenn Sich Das Tier Noch Weiter Dran Ergötzt So So Muss Der Mensch Mit Seinen Großen Gaben Doch Künftig Reinern Höhern Ursprung Haben Es leuchtet Seht Nun Läßt sich wirklich hoffen Dass Wenn Wir Aus Vielhundert Stoffen Durchmischung Denn Auf Mischung Kommt Es An Den Menschenstoff Gemächlich Komponieren In Einen Kolben Verlutieren Und Ihn Gehörig Kohobieren So Ist Das Werk Im Stillen Abgethan Wieder Zum Herd Gewendet Es Wird Die Masse Regt Sich Klarer Die Überzeugung Wahrer Wahrer Was Man An Der Natur Geheimnis Volles Priess Das Wagen Wir Verständig Zu Probieren Und Was Sie Sonst Organisieren Ließ Das Lassen Wir Krystallisieren Mephistopheles Wer Lange Lebt Hat Viel Erfahren Nichts Neues Kann Für Ihn Auf Dieser Welt Geschehn Ich Habe Schon In Meinen Wanderjahren Kristallisiertes Menschenvolk Gesehn Wagner Bisher Immer Aufmerksam Auf Die Fiole Es Steigt Es Blitzt Es Häuft Sich An Im Augenblick Ist Es Getan Ein Großer Vorsatz Scheint Im Anfang Toll Doch Wollen Wir Des Zufalls Künftig Lachen Und So Ein Hirn Das Trefflich Denken Soll Wird Künftig Auch Ein Denker Machen Entzückt Die Fiole Betrachtend Das Glas Erklingt Von Lieblicher Gewalt Es Trübt Es Klärt Sich Also Muss Es Werden Ich Seh In Zierlicher Gestalt Ein Artig Männlein Sich Gebärden Was Wollen Wir Was Will Die Welt Nun Mehr Denn Das Geheimnis Liegt Am Tage Gebt Diesem Laute Nur Gehör Er Wird Zur Stimme Wird Zur Sprache Homunculus In Der Viole Zu Wagner Nun Väterchen Wie Stets Es War Kein Scherz Komm Drücke Mich Recht Zärtlich An Dein Herz Doch Nicht Zu Fest Damit Das Glas Nicht Springe Das Ist Die Eigenschaft Der Dinge Natürlichem Genügt Das Weltall Kaum Was Künstlich Ist Verlangt Geschlossenen Raum Zu Mephistopheles Du Aber Schalk Herr Vetter Bist Du Hier Im Rechten Augenblick Ich Danke Dir Ein Gut Geschick Führt Dich Zu Uns Herein Die Die Weil Ich Bin Muss Ich Auch Tätig Sein Ich Möchte Mich So Gleich Zur Arbeit Schürzen Du Bist Gewandt Die Wege Mir Zu Kürzen Wagner Nur Nur noch Ein Wort Bisher Must Ich Mich Schämen Denn Alt Und Jung Bestürmt Mich Mit Problemen Zum Beispiel Nur Noch Niemand Konnt Es Fassen Wie Seel Und Leib So Schön Zusammen Passen So Fest Sich Halten Als Um Nie Zu Scheiden Und Doch Den Tag Sich Immerfort Verleiten Sodann Mephistopheles Halt Ein Ich Wollte Lieber Fragen Warum Sich Mann Und Frau So Schlecht Vertragen Du Kommst Mein Freund Hier Rüber Nie Ins Reine Hier Gibt's Zu Tun Das Eben Will Der Kleine Homunculus Was Gibt's Zu Tun Mephistopheles Auf Eine Seitentür Deutend Hier Zeige Deine Gabe Wagner Immer In Die Fiole Schauend Fürwahr Du bist Ein Allerliebster Knabe Die Seitentüre Öffnet Sich Man Sieht Fausten Auf dem Lager Hingestreckt Homunculus Erstaunt Bedeutend Die Fiole Entschlüpft Aus Wagners Händen Schwebt Über Faust Und Beleuchtet Schön Schön Umgeben Klar Gewässer Im Dichten Haine Fraun Die Sich Entkleiden Die Allerliebsten Das Wird Immer Besser Doch Eine Läßt Sich Glänzend Unterscheiden Aus Höchstem Helden Wohlaus Götterstamme Sie Setzt Den Fuss In Das Durchsichtige Helle Des Edeln Körpers Holde Lebensflamme Kühlt Sich Im Schmiegsamen Kristall Der Welle Doch Welch Getöse Rasch Bewegter Flügel Welch Sausen Plätschern Wühlt Im Glatten Spiegel Die Mädchen Fliehn Verschüchtert Doch Allein Die Königin Sie Blickt Gelassen Drein Und Sieht Mit Stolzem Weiblichem Vergnügen Der Schwäne Fürsten Ihrem Knie Sich Schmiegen Zu Dringlich Zahm Er Scheint Sich Zu Gewöhnen Auf Einmal Aber Steigt Ein Dunst Empor Und Deckt Mit Dicht Gewebtem Flor Die Lieblichste Von Allen Szenen Mephistopheles Was Du Nicht Alles Zu Erzählen Hast So Klein Du Bist So Groß Bist Du Phantast Ich Sehe Nichts Homunculus Das Glaub Ich Du Aus Norden Im Nebelalter Jung Geworden Im Wust Von Rittertum Und Pfefferei Wo Wäre Da Dein Auge Frei Im Düstern Bist Du Nur Zu Hause Umherschauend Verbräunt Gestein Bemodert Widrig Spitzbögig Schnörkel Schnörkelhaftest Niedrig Erwacht Uns Dieser Gibt Es Neue Not Er Bleibt Gleich Auf Der Stelle Tot Waldquellen Schwäne Nackte Schönen Das War Sein Ahnungsvoller Traum Wie Wollt Er Sich Hierher Gewöhnen Ich Der Bequemste Duldes Kaum Nun Fort Mit Ihm Mephistopheles Der Ausweg Soll Mich Freuen Homunculus Befiel Den Krieger In Die Schlacht Das Mädchen Führe Du Zum Reihen So Ist Gleich Alles Abgemacht Jetzt Eben Wie Ich Schnell Bedacht Ist Klassische Walpurgis Nacht Das Beste Was Begegnen Könnte Bringt Ihn Zu Seinem Elemente Mephistopheles Der Gleichen Hab Ich Nie Vernommen Homunculus Wie Wollt Es Auch Zu Euren Ohren Kommen Romantische Gespenster Kennt Ihr Nur Allein Ein Echt Gespenst Auch Klassisch Hats Zu Sein Mephistopheles Wohin Denn Aber Soll Die Fahrt Sich Regen Mich Widern Schon Antikische Kollegen Homunculus Nordwestlich Satan Ist Dein Lustrevier Südöstlich Diesmal Aber Segeln Wir An Großer Fläche Fließt Penaios Frey Umbuscht Umbaumt In still Und feuchten Buchten Die Ebne Dehnt Sich Zu Der Berge Schluchten Und Oben Liegt Pharsalus Alt Und Neu Mephistopheles Mephistopheles O weh hinweg Und Laßt Mir Jene Streite Von Tyrannei Und Sklaverei Beiseite Mich Langweilt's Denn Kaum Ist's Abgetan So Fangen Sie Von Vorne Wieder An Und Keiner Merkt Es Ist Doch Nur Geneckt Vom Asmodeus Der Dahinter Steckt Sie Streiten Sich So Heißt's Um Freiheitsrechte Genau Besehn Sind's Knechte Gegen Knechte Homunculus Den Menschen Laß Ihr Widerspenstig Wesen Ein Jeder Muss Sich Wehren Wie Er Kann Vom Knaben Auf So Wird's Zuletzt Ein Mann Hier Fragts Sich Nur Wie Dieser Kann Genesen Hast Du Ein Mittel So Erprobe's Hier Vermagst Dus Nicht So Überlaß Es Mir Mephistopheles Manch Brockenstückchen Wäre Durchzuproben Doch Heidenriegel Find Ich Vorgeschoben Das Griechenvolk Es Taugt Es taugt Nie Recht Viel Doch Blendet's Euch Mit Freiem Sinnenspiel Verlockt Des Menschen Brust Zu Heitern Sünden Die Unsern Wird Man Immer Düster Finden Und Nun Was Sollts Homunculus Du Du Bist Ja Sonst Nicht Blöde Und Wenn Ich Von Thessalischen Hexen Rede So Denk Ich Hab Ich Was Gesagt Mephistopheles Lüstern Thessalische Hexen Wohl Das sind Personen Nach denen Hab ich Lang Gefragt Mit Ihnen Nacht Für Nacht Zu Wohnen Ich Glaube Nicht Daß Es Behagt Doch Zum Besuch Versuch Homunculus Den Mantel Heer Und Um Den Ritter Umgeschlagen Der Lappen Wird Euch Wie Bisher Den Einen Mit Dem Andern Tragen Ich Leuchte Vor Wagner Ängstlich Und Ich Homunculus Nun Du Bleibst Zu Hause Wichtigstes Zu Thun Entfalte Du Die Alten Pergamente Nach Vorschrift Sammle Lebenselemente Und Füge Sie Mit Vorsicht Eins Ans Andre Das Was Bedenke Meer Bedenke Wie Indessen Ich Ein Stückchen Welt Durchwandre Entdeck Ich Wohl Das Tüpfchen Auf Das I Dann Ist Der Große Zweck Erreicht Solch Einen Lohn Verdient Ein Solches Streben Gold Ehre Ruhm Gesundes Langes Leben Und Und Wissenschaft Und Tugend Auch Vielleicht Leb Wohl Wagner Betrübt Leb Wohl Das Das Drückt Das Herz Mir Nieder Ich Fürchte Schon Ich Seh Dich Niemals Wieder Mephistopheles Nun Zum Penaios Frisch Hinab Herr Vetter Ist Nicht Zu Verachten Ad Spectatores Am Ende Hängen Wir Doch Ab Von Kreaturen Die Wir Machten Zweiter Akt Laboratorium Faust Der Tragödie Zweiter Theil Von Johann Wolfgang Von Goethe Zweiter Akt Klassische Walpurgisnacht Diese LibriVox Aufnahme Ist In Öffentlichem Besitz Faust Der Tragödie Zweiter Theil Von Johann Wolfgang Von Goethe Zweiter Akt Klassische Walpurgisnacht Pharsalische Felder Finsternis Erichto Zum Schauderfeste Dieser Nacht Wie öfter Schon Tret Ich Einher Erichto Ich Die Düstere Nicht So Abscheulich Wie Die Leidigen Dichter Mich Im Übermaß Verlästern Endigen Sie Doch Nie In Lob Und Tadel Überbleicht Erscheint Mir Schon Von Grauer Zelten Woge Weit Das Tal Dahin Als Nachtgesicht Der Sorg Und Grauen Vollsten Nacht Wie oft Schon Wiederholt Sichs Wird Sich Immerfort Ins Ewige Wiederholen Keiner Gönnt Das Reich Dem Andern Dem Gönnts Keiner Der's Mit Kraft Erwarb Und Kräftig Herrscht Denn Jeder Der Sein Innres Selbst Nicht Zu Regieren Weiß Regierte Gar Zu Gern Des Nachbars Willen Eignem Stolzem Sinn Gemäß Hier Aber Wart Ein Großes Beispiel Durchgekämpft Wie Sich Gewalt Gewaltigerm Entgegenstellt Der Freiheit Holder Tausendblumiger Kranz Zerreißt Der Starre Lorbeer Sich Ums Haupt Des Herrschers Biegt Hier Träumte Magnus Früher Größe Blüthentag Dem Schwanken Zünglein Lauschend Warte Cäsar Dort Das Wird Sich Messen Weiß Die Welt Doch Wem's Gelang Wachfeuer Glühen Rote Flammen Spendende Der Boden Haucht Vergoßnen Blutes Widerschein Und Angelockt Von Seltenem Wunderglanz Der Nacht Versammelt Sich Hellenischer Sage Legion Um Um Alle Feuer Schwankt Unsicher Oder Sitz Behaglich Alter Tage Fabelhaft Gebild Der Mond Zwar Unvollkommen Aber Leuchtend Hell Erhebt Sich Milden Glanz Verbreitend Überall Der Zelten Trug Verschwindet Feuer Brennen Blau Doch Über Mir Welch Unerwartet Meteor Es Leuchtet Und Beleuchtet Körperlichen Ball Ich Wittre Leben Da Geziemen Will Mirs Nicht Lebendigem Zu Nahen Dem Ich Schädlich Bin Das Bringt Mir Bösen Ruf Und Frommt Mir Nicht Schon Singt Es Nieder Weich Ich Aus Mit Wohlbedacht Entfernt Sich Die Luftfahrer Oben Homunculus Schwebe Noch Einmal Die Runde Über Flamm Und Schauder Grauen Ist es Doch In Tal Und Grunde Gar Gespenstisch Anzuschauen Mephistopheles Seh Ich Wie Durchs Alte Fenster In Des Nordens Wust Und Graus Ganz Abscheuliche Gespenster Bin Ich Hier Wie Dort Zu Haus Homunculus Sieh Da Schreitet Eine Lange Weiten Schrittes Vor Uns Hin Mephistopheles Ist Ist es Doch Als Wer Ihr Bange Sah Uns Durch Die Lüfte Ziehn Homunculus Laß Sie Schreiten Setz Ihn Nieder Deinen Ritter Und Sogleich Kehret Ihm Das Leben Wieder Denn er Sucht's Im Fabelreich Faust Den Boden Berührend Wo Ist Sie Homunculus Wüßtens Nicht Zu Sagen Doch Hier Wahrscheinlich Zu Erfragen In Eile Magst Du Erst Tagt Von Flamm Zu Flamme Spürend Gehen Wer Zu Den Müttern Sich Gewagt Hat Weiter Nichts Zu Überstehen Mephistopheles Auch Ich Bin Hier An Meinem Theil Doch Wüßt Ich Beßres Nicht Zu Unserm Heil Als Jeder Möge Durch Die Feuer Versuchen Sich Sein Eigen Abenteuer Dann Um Uns Wieder Zu Vereinen Laß Deine Leuchte Kleiner Tönend Scheinen Homunculus So So Soll Es Blitzen Soll Es Klingen Das glas Dröhnt Und Leuchtet Gewaltig Nun Frisch Zu Neuen Wunderdingen Faust Allein Wo Ist Sie Frage Jetzt Nicht Nicht Weiter Nach Was Nicht Die Scholle Die Sie Trug Die Welle Nicht Die Ihr Entgegenschlug So Ist's Die Luft Die Ihre Sprache Sprach Hier Durch Ein Wunder Hier In griechenland Ich Fühlte Gleich Den Boden Wo Ich Stand Wie Mich Den Schläfer Frisch Ein Geist Durchglühte So Steh Ich Ein Antäus An Gemüte Und Find Ich Hier Das Seltsamste Beisammen Durchforsch Ich Ernst Dies Labyrinth Der Flammen Entfernt Sich Mephistopheles Umher Spürend Und Wie Ich Diese Feuerchen Durchschweife So Find Ich Mich Doch Ganz Und Gar Entfremdet Fast Alles Nackt Nur Hie Und Da Behemdet Die Sphinxe Schamlos Unverschämt Die Greife Und Was Nicht Alles Lockig Und Beflügelt Von Vorn Und Hinten Sich Im Auge Spiegelt Zwar Sind Auch Wir Von Herzen Unanständig Doch Das Antike Find Ich Zu Lebendig Das Müsste Man Mit Neustem Sinn Bemeistern Und Mannigfaltig Modisch Überkleistern Ein Widrig Volk Doch Darf Michs Nicht Verdrießen Als Neuer Gast Anständig Sie Zu Grüßen Glück Glück Zu Den Schönen Fraun Den Klugen Greisen Greif Schnarrend Nicht Greisen Greifen Niemand Niemand Hört Es Gern Dass Man In Greis Nennt Jedem Worte Klingt Der Ursprung Nach Wo Es sich her Bedingt Grau Grämlich Grießgram Gräulich Gräber Grimmig Etymologisch Gleicher Weise Stimmig Verstimmen Uns Mephistopheles Und Doch Nicht Abzuschweifen Gefällt Das Greih Im Ehrentitel Greifen Greif Wie Oben Und Immer Sofort Natürlich Die Verwandtschaft Ist Erprobt Zwar Oft Gescholten Mehr Jedoch Gelobt Man Greife Nun Nach Mädchen Kronen Gold Dem Greifenden Ist Meist Fortuna Hold Ameisen Von Der Kolossalen Art Ihr Sprecht Von Gold Wir Hatten Viel Gesammelt In Fels Und Höhlen Heimlich Eingerammelt Das Aremaspenvolk Hats Ausgespürt Sie Lachen Dort Wie weit Sie's Weg Geführt Greife Wir Wollen Sie Schon Zum Geständnis Bringen Arimaspen Wir Hauchen Unsre Geistertöne Und Ihr Verkörpert Sie Alsdann Jetzt Nenne Dich Bis Wir Dich Weiter Kennen Mephistopheles Mephistopheles Mit vielen Namen Glaubt Man Mich Zu Nennen Sind Briten Hier Sie Reisen Sonst So Viel Schlachtfeldern Nach Zuspüren Wasserfällen Gestürzten Mauern Klassisch Dumpfen Stellen Das Wäre Hier Für Sie Ein Würdig Ziel Sie Zeugten Auch Im Alten Bühnenspiel Sah Man Mich Dort Als Old Iniquity Sphinx Wie Kam Man Drauf Mephistopheles Ich Weiß Es Selbst Nicht Wie Sphinx Mag Sein Hast Du Von Sternen Einige Kunde Was Sagst Du Zu Der Gegenwärtigen Stunde Mephistopheles Aufschauend Stern Schießt Nach Stern Beschnittner Mond Scheint Helle Und Mir Ist Wohl An Dieser Trauten Stelle Ich Wärme Mich An Deinem Löwenfelle Hinauf Sich Zu Versteigen Wer Schaden Gibt Rätsel Auf Gibt Allenfalls Scharaden Sphinx Sprich Nur Dich Selbst Aus Wird Schon Rätsel Sein Versuch Einmal Dich Innigst Aufzulösen Dem Frommen Manne Nötig Wie Dem Bösen Dem Ein Plastron Asketisch Zu Rapieren Kumpan Dem Andern Tolles Zu Vollführen Und Beides Nur Um Zeus Zu Amüsieren Erster Greif Schnarrend Den Mag Ich Nicht Zweiter Greif Stärker Schnarrend Was Will Uns Der Beide Der Garstige Gehöret Nicht Hierher Mephistopheles Brutal Du Glaubst Vielleicht Des Gastes Nägel Krauen Nicht Auch So Gut Wie Deine Scharfen Klauen Versuch's Einmal Sphinx Milde Du Magst Nur Immer Bleiben Wird Dichs Doch Selbst Aus Unsrer Mitte Treiben In Deinem Lande Tut Dir Was Zu Gute Doch Irr Ich Nicht Hier Ist Dir Schlecht Zumute Mephistopheles Du Bist Recht Appetitlich Oben Anzuschauen Doch Untenhin Die Bestie Macht Mir Grauen Sphinx Du Falscher Kommst Zu Deiner Bittern Buße Denn Unsre Tatzen Sind Gesund Dir Mit Verschrumpftem Pferdefuße Behagt Es Nicht In Unserm Bund Sirenen Präludieren Oben Mephistopheles Wer Sind Die Vögel In Den Ästen Der Stromes Pappeln Hingewiegt Sphinx Gewahrt Euch Nur Die Allerbesten Hat Solch Ein Sing Sang Schon Besiegt Sirenen Ach Was Wollt Ihr euch Verwöhnen In dem Häßlich Wunderbaren Horscht Horscht Kommen Hier Zu Scharen Und In Wohlgestimmten Tönen So Geziemet Es Sirenen Sphinxe Sie Verspottend In Derselben Melodie Nötigt Sie Herab Zusteigen Sie Verbergen In Den Zweigen Ihre Garstigen Habichtskrallen Euch Verderblich Anzufallen Wenn Ihr Euer Ohr Verleiht Sirenen Weckt Das Hassen Weckt Das Neiden Sammeln Wir Die Klarsten Freuden Unterm Himmel Ausgestreut Auf Dem Wasser Auf Der Erde Seys Die Heiterste Gebärde Die Man Dem Willkommnen Beut Mephistopheles Das Sind Die Saubern Neuigkeiten Wo Aus Der Kehle Von Den Seiten Ein Ton Sich Um Den Andern Pflicht Das Trallern Ist Bei Mir Verloren Es Krabbelt Wohl Mir Um Die Ohren Allein Zum Herzen Dringt Es Nicht Sphinx Sprich Nicht Vom Herzen Das Ist Eitel Ein Lederner Verschrumpfter Beutel Das Passt Dir Eher Zu Gesicht Faust Herantretend Wie Wunderbar Das Anschauen Tut Mir Gnüge Im Widerwärtigen Große Tüchtige Züge Ich Ahne Schon Ein Günstiges Geschick Wohin Versetzt Mich Dieser Ernste Blick Auf Die Sphinxe Deutend Vor Solchen Hat Einst Oedipus Gestanden Auf Die Sirenen Deutend Vor Solchen Krümmte Sich Olyss In Henfnen Banden Auf Die Ameisen Deutend Von Solchen War Der Höchste Schatz Gespart Auf Die Greife Deutend Von Diesen Treu Und Ohne Fehl Bewahrt Vom Frischen Geiste Fühl ich Mich Durchdrungen Gestalten Groß Groß Die Erinnerungen Mephistopheles Sonst Hättest Du Dergleichen Weggeflucht Doch Jetzo Scheint es dir zu frommen Denn wo man die Geliebte sucht Sind ungeheuer selbst willkommen Faust Zu den Sphinxen Ihr Frauenbilder Müsst mir Rede stehn Hat eins der euern Helena gesehn Sphinxe Wir reichen nicht hinauf zu ihren Tagen Die letztesten Hat Herkules Erschlagen Von Chiron Könntest Dus Erfragen Der Sprengt Herum In dieser Geisternacht Wenn er Dir steht So Hast Dus Weitgebracht Sirenen Sollte dir's doch auch nicht fehlen Wie Ulyss bei uns verweilte Schmähend nicht Vorübereilte Wußt er vieles zu erzählen Würden alles dir vertrauen Wolltest du zu unsern Gauen Dich ans grüne Meer verfügen Sphinx Lass dich edler Nicht betrügen Statt dass Ulyss sich binden ließ Lass unsern guten Rat Dich binden Kannst du den hohen Chiron finden Erfährst du Was ich dir verhieß Faust entfernt sich Mephistopheles Verdrießlich Was krächzt Vorbei Im Flügelschlag So schnell Dass man's Nicht sehen mag Und immer einst Dem andern nach Den Jäger Würden sie ermüden Sphinx Dem Sturm Des Winterwinds Vergleichbar Als sie des Pfeilen Kaum erreichbar Es sind die raschen Stymphaliden Und wohlgemeint Ihr Krächzegruß Mit Geierschnabel Und Gänsefuß Sie möchten gern In unsern Kreisen Als Stammverwandte Sich erweisen Mephistopheles Mephistopheles Wie verschüchtert Noch anderes Zeug Zischt Zwischendrein Sphinx Vor diesen Sei euch ja nicht Bange Es sind die Köpfe Der Lernäischen Schlange Vom Rumpf getrennt Und glauben Was zu sein Doch sagt Was soll nur Aus euch werden Was für Unruhige Gebärden Wo wollt Ihr hin Begebt Euch fort Ich sehe Jener Chorus Dort Macht euch Zum Wendehals Bezwingt euch Nicht Geht hin Begrüßt Manch reizendes Gesicht Die Lamiensinns Lustfeine Dirnen Mit Lächelmund Und frechen Stirnen Wie sie dem Satyrvolk Behagen Ein Boxfuß Darf Dort Alles Wagen Mephistopheles Ihr bleibt Doch hier Dass ich euch Wiederfinde Sphinx Ja Mische Dich Zum Luftigen Gesinde Wir Von Ägypten Her Sind Längst Gewohnt Dass Unser Eins In Tausend Jahre Thront Und Respekt Nur Unsre Lage So Regeln Wir Die Mond Und Sonnentage Sitzen Vor Den Pyramiden Zu Der Völker Hochgericht Überschwemmung Krieg Und Frieden Und Verziehen Kein Gesicht Penaios Umgeben Von Gewässern Und Nymphen Penaios Rege Dich Du Schilfgeflüster Hauche Leise Rohrgeschwister Säuselt Leichte Weidensträuche Lispelt Pappel Zitter Zweige Unterbrochnen Träumen Zu Weckt Mich Doch Ein Grauslich Wittern Heimlich Allbewegend Zittern Aus Dem Wallestrom Und Ruh Faust An Den Fluß Tretend Hör Ich Recht So Muss Ich Glauben Hinter Den Verschränkten Lauben Dieser Zweige Dieser Stauden Tönt Ein Menschen Ähnlichs Lauten Scheint Die Welle Doch Ein Schwätzen Lüftlein Wie Ein Scherz Ergötzen Nymphen Zu Faust Am Besten Geschäh Dir Du Legtest Dich Nieder Erholtest Im Kühlen Ermüdete Glieder Genössest Der Immer Die Schmeidenden Ruh Wir Säuseln Wir Rieseln Wir Flüstern Dir Zu Faust Ich Wache Ja O Last Sie Walten Die Unvergleichlichen Gestalten Wie Sie Dorthin Mein Auge Schickt So Wunderbar Bin Ich Durchdrungen Sinds Träume Sinds Erinnerungen Schon Einmal Warst Du So Beglückt Gewässer Schleichen Durch Die Frische Der Dichten Sanft Bewegten Büsche Nicht Rauschen Sie Sie Rieseln Kaum Von Allen Seiten Hundert Quellen Vereinen Sich Im Reinlich Hellen Zum Bade Flach Vertieften Raum Gesunde Junge Frauenglieder Vom Feuchten Spiegel Doppelt Wieder Ergötztem Auge Zugebracht Gesellig Dann Und Fröhlich Badend Erdreistet Schwimmend Furchtsam Wartend Geschrei Zuletzt Und Wasserschlacht Vergnügen Sollt Ich Mich An Diesen Mein Auge Sollte Hier Genießen Doch Immer Weiter Strebt Mein Sinn Der Blick Dringt Scharf Nach Jener Hülle Das Reiche Laub Der Grünen Fülle Verbirgt Die Hohe Königin Wundersam Auch Schwäne Kommen Aus Den Buchten Her Geschwommen Majestätisch Schrein Bewegt Ruhig Schwebend Zart Gesellig Aber Stolz Und Selbst Gefällig Wie Sich Haupt Und Schnabel Regt Einer Einer Aber Scheint Vor Allen Brüstend Kühn Sich Zu Gefallen Segelnd Rasch Durch Alle Fort Sein Gefieder Bläht Sich Schwellend Welle Selbst Auf Wogen Wellend Dringt Er Zu Dem Heiligen Ort Die Andern Schwimmen Hin Und Wieder Mit Ruhig Glänzendem Gefieder Bald Auch In Regem Prächtigen Streit Die Scheuen Mädchen Abzulenken Dass Sie An Ihren Dienst Nicht Denken Nur An Die Eigne Sicherheit Nymphen Leget Schwestern Euer Ohr An Des Ufers Grüne Stufe Hör Ich Recht So Kommt Mirs Vor Als Der Schall Von Pferdes Hufe Wüßt Ich Nur Wer Dieser Nacht Schnelle Botschaft Zugebracht Faust Ist Mir Doch Als Dröhnt Die Erde Schallend Unter Eiligem Pferde Dorthin Mein Blick Ein Günstiges Geschick Soll Es Mich Schon Erreichen O Wunder Ohne Gleichen Ein Reiter Kommt Herangetrabt Er scheint Von Geist Und Mut Begabt Von Blendend Weißem Pferd Getragen Ich irre Nicht Ich Kenn ihn Schon Der Philyra Berühmter Sohn Halt Chiron Halt Ich Habe Dir Zu Sagen Chiron Was Was Gibt's Was Ist's Faust Bezähme Deinen Schritt Chiron Ich Raste Nicht Faust So Bitte Pädagog Der Sich Zum Ruhm Ein Heldenvolk Erzog Den Schönen Kreis Der Edeln Argonauten Und Alle Die Des Dichters Welt Erbauten Chiron Das Lassen Wir An Seinem Ort Selbst Pallas Kommt Als Mentor Nicht Zu Ehren Am Ende Treiben Sie's Nach Ihrer Weise Fort Als Wenn Sie Nicht Erzogen Wären Faust Den Arzt Der Jede Pflanze Nennt Die Wurzeln Bis Ins Tiefste Kennt Dem Kranken Heil Dem Wunden Linderung Schafft Umarm Ich Hier In Geist Und Körper Kraft Chiron Wart Neben Mir Ein Held Verletzt Da Wust Ich Hülf Und Rat Zu Schaffen Doch Ließ Ich Meine Kunst Zuletzt Den Wurzel Weibern Und Den Pfaffen Faust Du Bist Der Wahre Große Mann Der Lobeswort Nicht Hören Kann Er Sucht Bescheiden Auszuweichen Und Tut Als Gäb Es Seines Gleichen Chiron Du Scheinest Mir Geschickt Zu Heucheln Dem Fürsten Wie Dem Volk Zu Schmeicheln Faust So Wirst Du Mir Denn Doch Gestehn Du Hast Die Größten Deiner Zeit Gesehn Dem Edelsten In Taten Nach Gestrebt Halb Göttlich Ernst Die Tage Durchgelebt Doch Unter Den Heroischen Gestalten Wen Hast Du Für Den Tüchtigsten Gehalten Chiron Im Heeren Argonauten Kreise War Jeder Brav Nach Seiner Eignen Weise Und Nach Der Kraft Die Ihn Beseelte Konnt Er Genügen Wo Es Andern Fehlte Die Dioskuren Haben Stets Gesiegt Wo Jugend Füll Und Schönheit Überwiegt Entschluß Und Schnelle Tat Zu Andrer Heil Den Boriaden Wart's Zum Schönen Teil Nach Sinnend Kräftig Klug Im Rat Bequem So Herrschte Jarson Frauen Angenehm Dann Orpheus Zart Und Immer Still Bedächtig Schlug Er Die Leier Allen Übermächtig Scharfsichtig Lyn Keos Der Bei Tag Und Nacht Das Heilige Schiff Durch Klipp Und Strand Gebracht Gesellig Nur Lässt Sich Gefahr Erproben Wenn Einer Wirkt Die Andern Alle Loben Faust Von Herkules Willst Nichts Erwähnen Chiron Oh Weh Errege Nicht Mein Sehnen Ich Hatte Pöbos Nie Gesehn Noch Ares Hermes Wie Sie Heißen Da Sah Ich Mir Vor Augen Stehn Was Alle Menschen Göttlich Preisen So War Er Ein Geborner König Als Jüngling Herrlichst Anzuschaun Dem Eltern Bruder Untertänig Und Auch Den Allerliebsten Fraun Den Zweiten Zeugt Nicht Geia Wieder Nicht Führt Ihn Hebe Himmel Ein Vergebens Mühen Sich Die Lieder Vergebens Quälen Sie Den Stein Faust So Sehr Auch Bildner Auf ihn Pochen So Herrlich Kam Er Nie Zur Schau Vom Schönsten Mann Hast Du Gesprochen Nun Sprich Auch Von Der Schönsten Frau Chiron Was Frau Schönheit Will Nichts Heißen Ist Gar Zu Oft Ein Starres Bild Nur Solch Ein Wesen Kann Ich Preisen Das Froh Und Lebens Lustig Quillt Die Schöne Bleibt Sich Selber Selig Die Anmut Macht Unwiderstehlich Wie Helena Da Ich Sie Trug Faust Du Trugst Sie Chiron Ja Auf Diesem Rücken Faust Bin Ich Nicht Schon Verwirrt Genug Und Solch Ein Sitz Muss Mich Beglücken Chiron Sie Faßte So Mich In Das Haar Wie Du Es Tust Faust Ganz Ganz Und Gar Verlier Ich Mich Erzähle Wie Sie Ist Mein Einziges Begehren Woher Wohin Ach Trugst Du Sie Chiron Die Frage Lässt Sich Leicht Gewähren Die Dioskuren Hatten Jener Zeit Das Schwesterchen Aus Räuberfaust Befreit Doch Diese Nicht Gewohnt Besiegt Zu Sein Ermannten Sich Und Stürmten Hinterdrein Da Hielten Der Geschwister Eiligen Lauf Die Sümpfe Bei Eleusis Auf Die Brüder Warteten Ich Patschte Schwamm Hinüber Da Sprang Sie Ab Und Streichelte Die Feuchte Mähne Schmeichelte Und Dankte Lieblich Klug Und Selbst Bewusst Wie war Sie Reizend Jung Des Alten Lust Faust Erst Sieben Jahr Chiron Ich Seh Die Philologen Sie Haben Dich So Wie Sich Selbst Betrogen Ganz Eigen Ist's Mit Mythologischer Frau Der Dichter Bringt Sie Wie Ers Braucht Zur Schau Nie Wird Sie Mündig Wird Nicht Alt Stets Appetitlicher Gestalt Wird Jung Entführt Im Alter Noch Umfreit Genug Dem Poeten Bindet Keine Zeit Faust So Sei Auch Sie Durch Keine Zeit Gebunden Hat Doch Achill Auf Ferä Sie Gefunden Selbst Außer Aller Zeit Welch Seltnes Glück Errungen Liebe Gegen Das Geschick Und Soll ich Nicht Sehnsüchtigster Gewalt Ins Leben Ziehn Die Einzigste Gestalt Das Das ewige Wesen Göttern Ebenbürtig So groß Als Zart So Heer Als Liebenswürdig Du Sahst Sie Einst Heut Hab Ich Sie Gesehn So Schön Wie Reizend Wie Ersehnt So Schön Nun Ist Mein Sinn Mein Wesen Streng Umfangen Ich Lebe Nicht Kann Ich Sie Nicht Erlangen Chiron Mein Fremder Mann Als Mensch Bist Du Entzückt Doch Unter Geistern Scheinst Du Wohl Verrückt Nun Trifft Sichs Hier Zu Deinem Glücke Denn Alle Jahr Nur Wenig Augenblicke Pfleg Ich Bei Manto Vorzutreten Der Tochter Aesculaps Im Stillen Beten Fleht Sie Zum Vater Das Zu Seiner Ehre Er Endlich Doch Der Ärzte Sinn Verkläre Und Vom Verwegnen Totschlag Sie Bekehre Die Liebste Mir Aus Der Sibyllen Gilde Nicht Fratzenhaft Bewegt Wohlthätig Milde Ihr Glück Es Wohl Bei Einigem Verweilen Mit Wurzel Kräften Dich Von Grund Zu Heilen Faust Geheilt Will Ich Nicht Sein Mein Sinn Ist Mächtig Da Wär Ich Ja Wie Andre Niederträchtig Chiron Versäume Versäume Nicht Das Heil Der Edeln Quelle Geschwind Herab Wir Sind Zur Stelle Faust Sag An Wohin Hast Du In Grauser Nacht Durch Kies Gewässer Mich Ans Land Gebracht Chiron Hier Trotzten Rom Und Griechenland Im Streite Penaios Rechts Links Den Olymp Zur Seite Das Größte Reich Das Sich Im Sand Verliert Der König Flieht Der Bürger Triumphiert Blick Auf Hier Steht Bedeutend Nah Im Mondenschein Der Ewige Tempel Da Manto Inwendig Träumend Von Pferdes Hufe Erklingt Die Heilige Stufe Halbgötter Treten Heran Chiron Ganz Recht Nur Die Augen Aufgetan Manto Erwachend Willkommen Ich Seh Du Bleibst Nicht Aus Chiron Steht Dir Doch Auch Dein Tempelhaus Manto Streifst Du Noch Immer Unermüdet Chiron Wohnst Du Noch Immer Still Umfriedet Indes Zu Kreisen Mich Erfreut Manto Ich Harre Mich Umkreist Die Zeit Und Dieser Chiron Die Die Verrufene Nacht Hat Strudelnd Ihn Hierher Gebracht Hellenen Mit verrückten Sinnen Hellenen Will er Sich Gewinnen Und Weiß Nicht Wie und Wo Beginnen Asklepischer Kur Vor Andern Wert Manto Den Lieb Ich Der Unmögliches Begehrt Chiron Ist Schon Weit Weg Tritt Ein Verwegner sollst Dich Freuen Der Dunkle Gang Führt Zu Persephoneen In Des Olympus Hohlem Fuß Lauscht Sie Geheim Verbotnem Gruß Hier Hab Ich Einst Den Orpheus Eingeschwärzt Benutz Es Besser Frisch Beherzt Sie Steigen Hinab Klassische Walpurgisnacht Walpurgisnacht Klassische